Sag mal, Jan, du hast doch bestimmt schon ein Brückenlied. Du hast doch bestimmt schon was gemacht über die Brücke und wie auch immer. Nein, nicht immer kann ich zu allem was machen, aber ich hatte vorher schon ein Lied gemacht, was das Thema drumherum betrifft und es geht hier um Steuergeld. In dem Fall ist es wieder mal ein Beispiel dafür, dass meist nicht genügend Geld da ist zum Erhalt der Infrastruktur. Aber wenn eine möglichst große Sau durchs Dorf getrieben wird, wenn eine Hysterie herrscht, eine mediale, herbeigerufene Hysterie, dann plötzlich wird immer wieder Geld hervorgezaubert. Ich habe drei Beispiele gefunden, wo mir das aufgefallen ist. Und ich hoffe, dass die Realität auch so ausgeht, wie mein Lied ausgeht. Die wundersame Welt des Geldes. Das Geld in Obhut unseres Staates verhält sich wirklich wundersam. Geht aus, bleibt weg und unverhofft kehrt's plötzlich wieder irgendwann. Du hast es eben noch gesehen, als du's in Staates Hände gabst. Doch fort ist es, wenn du darum danach nochmal zu bitten wagst. Im Regelfall, egal wer fragt, egal für welchen guten Zweck, reibt man das Auge sich und sieht, die Kasse leer, das Geld ist weg. Sparen, kürzen, streichen, denn ein schwarzes Loch frisst den Etat. Du gewöhnst dich langsam dran, für nichts ist wirklich Geld mehr da. Das Geld ist weg, bis dann, oh ja, das kleine Wunder doch geschah. Da kamen viele Fremde an, es hieß, dass man das schaffen kann. Da war's Geld wieder da, da war es wieder da. Wunder geschehen, aber selten davon erzählen viele Lieder. Und ganz genauso schnell, wie's Geld sich zeigte, da verschwand es wieder. Wer mit Verweis auf die Erscheinung fortan um einen Pfennig bat, erkannte, dass das Geld sich wieder unbekannt verzogen hat. Und wieder bist du irritiert, wie mysteriös ist doch die Welt. Wie unbegreiflich ist er doch der Zauber um das liebe Geld. Du ahnst es nicht, du kennst es nicht, das nächste große Zauberwort. Das Geld herzaubert, denn du weißt nicht, immer ist's für immer fort. Das Geld ist weg, bis dann, oh ja, das kleine Wunder doch geschah. Als ein bis dato unbekannter Husten schreckte unser Land. Da war's Geld wieder da, da war es wieder da. Du hast gelernt, das Geld erscheint, sobald es Leben retten kann. Mal mehr, mal weniger, vielleicht nicht immer, aber ab und an. Zumindest ist es billig nun, wenn man aus allem folgern wollte. Das Geld zum Zweck des Tötens theoretisch nie mehr da sein sollte. Das Geld ist weg, bis dann, oh ja, das kleine Wunder doch geschah. Ein Krieg begann und kurz darauf taucht plötzlich Geld für Waffen auf. Da war's Geld wieder da, ha ha, da war es wieder da. Da war Geld da, bis dann, oh ja, ein kleines Wunder noch geschah. Als irgendwann das Geld entschied, es sei für einen langen Krieg. Einfach nicht mehr da, ha ha, einfach nicht mehr da. Einfach nicht mehr da, ha ha, einfach nicht mehr da. Wir sind kurz vor der letzten Strophe, hoffe ich, hoffe ich.